Sonnen, Baden und Entspannen. Die Nylon-Wasserhängematte von InFactory erfüllt Ihnen drei Wünsche auf einmal. Von oben die wärmenden Sonnenstrahlen, von unten das kühle Nass. Bräunen Sie sich entspannt, ohne dass Ihnen dabei zu heiß wird. Der aufblasbare ovale Rand hält Ihren Kopf und Ihre Arme stabil und bequem über Wasser. Das flexible, wasserdurchlässige Netz aus hautfreundlichem Softmaterial gönnt Ihnen gleichzeitig angenehme Kühlung. Mit wenigen Handgriffen falten Sie die flache Wasserhängematte zusammen und transportieren Sie in der mitgelieferten Netztasche platzsparend zum Baggersee oder zum Strand und zurück. Lassen Sie sich doch einfach mal wieder treiben. Die Nylon-Wasserhängematte von InFactory macht's möglich.